So, hier mal ein kleiner Rundgang durch meine Hobbyräume, was da so alles rumsteht. Eine Velo Solex, ein Piaggio-Roller, ein EX 150, Felgen vom Mazda, eine Suzuki V50, alles gerichtet. Und meine schöne Garelli Bonanza SK40. Dann eine Solo, Banane, eine Testi, ist im Prinzip auch eine Solo. Und hier meine Zünder, eine KS 600, Baujahr 1939, auch selbst restauriert. Dann eine 185er Honda. Hier noch ein Restaurierungsobjekt, eine CZ. Und jede Menge Teile. Hier ein Auspuff von meinem 280er ZX. Dann mein Schweißgerät. Poliermaschine. Ein Citroën Brettauto. Meine Hebebühne, fahrbar, ideal für Motorräder und Mopeds. Und meine Werkbank mit einem Zündab KS 600 Motor. Einer noch ein Teil. Und jede Menge Schränke für Ersatzteile. Zum Teil alte Maschinen. So, jetzt geht's in mein Büro. Wo heißt Büro? Mein Aufenthaltsraum. Mein Schraubbereich. Hier wird alles repariert.
So, das war mal ein Durchgang durch die Werkstatt. Ich hoffe, es war interessant für euch, was man alles so sammelt. Also, ich wünsche euch alles Gute und tschüss.